Hey, herzlich willkommen bei Disaster Tours. Dieses Mal geht es um eine Winterbesichtigung zur Vorbereitung der Saison 25. Dabei fallen uns leider nicht nur positive Aspekte der Shanty auf. Den letzten Winter habe ich in Madrid verbracht, um dort mein Studium weiterzuführen. Aber wie das immer so ist, verbringt man Weihnachten mit der Familie. Und das ist auch gut so. Dadurch war ich aber auch seit Ewigkeiten nicht mehr beim Boot. Eine Kontrolle über Winter wäre schon gut, also mache ich mich mal auf den Weg nach Hamburg. Auf die Züge in Deutschland ist natürlich immer Verlass, deswegen stecke ich auch wieder in einer Kleinstadt fest. Moin und herzlich willkommen bei Disaster Tours. Heute haben wir mehrere Programmpunkte, die anstehen. Und zwar war ich jetzt seit mindestens 4 Monaten nicht mehr beim Boot. Das werden wir heute ändern. Deswegen geht es jetzt nach Hamburg. Dazu befinden wir uns gerade auf dem Weg. Auf dem Programm steht dort an Bord, dass der Dieseltank kontrolliert werden muss. Geschaut wird, ob irgendein Dreck im Tank ist. Und sonst könnte schon mal eine Checkliste geführt werden, was im Neujahr gemacht werden muss, damit es wieder beziehbar ist. Ja, das war es dann eigentlich auch schon. Kurzfristig wurde daraus sogar noch ein Geschwister-Day. Manu hat mich vom Bahnhof abgeholt, dann sind wir zusammen weitergefahren. Zum Thema alten Diesel. Um eine Dieselpest zu vermeiden, sollte noch etwas Konservierer zu dem Kraftstoff vom Boot hinzugefügt werden. Ist die vielleicht auch so eine Marineabteilung? Die haben eine Marineabteilung. Da müssen wir mal gucken. Angekommen beim Boot, schauen wir uns das erstmal genauer an. Das Unterwasserschiff sieht eigentlich noch ganz gut aus. Soweit fällt auch nichts wirklich Baufälliges auf. Auch die Stelle am Kielansatz, welches im letzten Jahr erneuert wurde, sieht noch recht gut aus. Einige Stellen können höchstens etwas Anti-Fouling gebrauchen, aber sonst ist dort nicht viel zu tun. Das ist auch gut so. Wenn ich aus Spanien zurückkomme, muss die Shanty kurzfristig wieder beziehbar sein. So, hier sieht eigentlich alles ganz okay aus. Die Batterie lädt jetzt ein bisschen, weil die hat nur 11,6 Volt. Aber der Rest sieht eigentlich noch ganz okay aus. Wir haben keine Tiere hier drin. Alles noch halbwegs sauber. Nicht sehr feucht. Die Dinger kann ich gleich nochmal kontrollieren. Da ist gut Wasser drin. Und ja, dann geht das Eingang. Hier sieht es glaube ich auch ganz gut aus. Der ist zu. Ups. Was? Ja, da ist gerade ein bisschen Wasser aus dem Abfluss gekommen. Ich wette, dann ist bestimmt auch noch an das andere offen. Da ist noch ganz schön was rausgekommen. Das ist auch ein Ding. Damit hätte ich jetzt auch gar nicht so gerechnet. Hier ist ja diese Entlüftung vom Boiler. Die Lampe ist abgestürzt. Super. Hält noch. Aber jedenfalls, die Entlüftung vom Boiler ist offen und hat wohl das Wasser hier reingeleitet. Aber besser als wenn es hier drin ist. Das hatte ich nämlich letztes Jahr. So. Hier sieht es eigentlich noch ganz normal aus. Seife noch da. Super. Ah ja, hier kann ich gucken, ob ich noch was mitnehmen muss. Wahrscheinlich das. Und sonst keine Feuchtigkeit großartig. Hier ein bisschen Rost. Wahrscheinlich ja, Schwitzwasser. Luftentfeuchter helfen immer ganz gut, das Schiff im Inneren trocken zu halten und die Kondenswasserbildung zu verhindern. Sagst du zum aufgebockten Boot? Oder halt alt, ja. Was soll das heißen? Alt und langsam, nicht jung und schnell, so wie ich. Ja. Okay, dann gehen wir ganz schnell die Treppe runter. Große ganz drin. Groß, ja? Richtig! Oh, jetzt ist zu spät. War es das schon?
Über Winter ist es schon besser, wenn die Seeventile frei vom Wasser sind. So kann sich darin kein Eis bilden und die Ventile zerstören. Zum nächsten Winter würde ich aber mal darüber nachdenken, die komplett zu ersetzen. Einfach weil diese Ventile auch immer ein gewisses Sicherheitsrisiko darstellen. Okay. Kannst auch offen lassen. Der Konservierer für den Kraftstoff scheint sehr ergiebig zu sein. Da muss man nur daran denken, den auch zu verwenden. Alle Male ist es besser, als eine Dieselpest zu riskieren. Im Endeffekt sieht drin noch alles beim Alten aus, wie ich es verlassen habe. Ja, dann sind wir jetzt fertig. Wir haben den Dieseltank kontrolliert und mit Additiven befüllt, damit er nicht schlechter wird und die Diesel festbilden kann. Dann sind alle Sachen hier auch in der Gegend, wo das Boot steht und nicht überall verteilt in der Halle, was auch wichtig ist. Ich weiß gar nicht, wie es bei anderen Vereinen ist, aber man muss bestimmt meinen Namen draufschreiben. Und sonst die Batterie ist nach wie vor im Eimer. Ja, da muss wohl mal eine neue rein, aber hat jetzt zumindest etwas ausreichend Strom, damit die nicht noch schlechter wird. Hab ich da irgendwas gemacht? Wasser abgelassen. Wasser abgelassen. Ja, stimmt. Okay, ja. Ich weiß nicht, ob du zwischendurch noch Wasser lassen warst, das ist ein anderes Thema. Das mache ich gleich. Damit hat sich die Besichtigung schon gelohnt. Mir ist auf jeden Fall aufgefallen, dass das ganze Bootskram mir in Madrid doch ziemlich fehlt. Es wird langsam Zeit, die nächste Segelsaison zu beginnen. Achso. Spring nicht, Sailor Moon, nein! Damit sind wir am Ende unserer Winterbesichtigung angekommen. Das Video zuvor war übrigens der vorherige Winter. Damit sind wir schon fast wieder in der Neuzeit angekommen. Beim nächsten Mal kann es somit auch schon mit der Ostsee-Segeltour weitergehen. Es wird also kalt und die Gezeiten sind ungünstig. Wenn ihr das nicht verpassen wollt, dann abonniert den Kanal und ein Daumen nach oben freut mich natürlich auch. Dann bis zum nächsten Mal bei Disaster Tours.